Unsere Nummer 33, Contigo. Dieser Schimmel war Lach geboren im Jahr 2018, er ist 1,77 Meter im Stockmaß gemessen. Contigo präsentiert sich als Sportpferd der Spitzenklasse. Er springt mit Vorsicht, Übersicht und grenzenlosem Vermögen. Mit Siegen und Platzierung in Springpferdeprüfung der Klasse A und L mit Willi und Finn Brunkhorst ziert er alle Springreiter in seinen Bann. Sein Vollbruder Chaco White wurde bei der Ferdner Körung als Prämienhengst ausgezeichnet. Ladies and Gentlemen, Lot No. 33, Contigo. This Grey Gelding is born in 2018. He is 17,13 quarters hands high. Contigo presents himself as a top class sporthorse. He jumps with caution, overview and unlimited scope. With victories and placements in novice and elementary class showjumping competitions, with Willi and Finn Brunkhorst, he captivates all showjumpers. His fullbrother Chaco White was awarded a premium stallion at the Ferdin licensing.